Und damit schauen wir nach Tel Aviv zu unserem Chefreporter Steffen Schwarzkopf, der die Lage dort weiter beobachtet. Guten Morgen, Steffen. Also die Äußerungen von Israels Verteidigungsminister Gallant, wie muss man die denn tatsächlich jetzt einordnen? Tödlich, präziser und überraschender Angriff auf den Iran? Also er hat das gesagt bei einem Besuch einer Geheimdiensteinheit der israelischen Armee und hat das verglichen mit dem iranischen Angriff, den er als unpräzise bezeichnet hat. Was bedeutet das jetzt unterm Strich? Erst einmal wird heute im Laufe des Tages erwarteterweise das Sicherheitskabinett, das israelische, tagen. Bei dieser Sitzung würde dann möglicherweise ein Vergeltungsschlag beschlossen werden. Was israelische Medien an diesem Morgen berichten, ist, dass es eher ein Schlag im mittleren Bereich sei. Wahrscheinlich, so wird vielleicht auch eher spekuliert, eben würde sich dieser Schlag nicht gegen Nuklearanlagen richten, aber vom Ausmaß her sei er größer als das, was im vergangenen April passiert ist. Auch da gab es ja einen Vergeltungsschlag, einen israelischen, auf den Iran, und damals wurden S-300 Luftabwehrsysteme zerstört. Diesmal würden weitere militärische Einrichtungen, möglicherweise auch Regierungseinrichtungen unter Beschuss genommen werden. Das Wann und das Wie jedoch, das wird natürlich weiterhin nicht in irgendeiner Form hier offen diskutiert. Versteht jedenfalls ist das, was die Regierung, was auch Premierminister Netanyahu immer wieder sagt, dass dieser Vergeltungsschlag kommen wird. Allerdings, wie gesagt, dass Nuklearanlagen angegriffen werden, das scheint momentan eher vom Tisch. Steffen, schauen wir noch mal auf das Telefongespräch zwischen Biden und Netanyahu. Welche Rückschlüsse lassen sich aus dem ziehen, was über das Gespräch veröffentlicht wurde? Also ich glaube relativ wenig. Im Weißen Haus hieß es dann anschließend, das Gespräch sei konstruktiv und direkt gewesen. Direkt, das ist eher eine Umschreibung dafür, dass die beiden Politiker nicht einer Meinung waren. Und das ist natürlich auch nachvollziehbar, weil der US-Präsident nicht zufrieden ist und nicht einverstanden ist, auch mit der Kriegsführung Israels beispielsweise im Gazastreifen. Wir wissen, dass Joe Biden dann noch einmal darauf gedrängt hat, dass keine Nuklearanlagen angegriffen werden soll, dass keine Ölanlagen angegriffen werden sollen, weil die USA einfach ein großes Interesse daran haben, dass dieser Konflikt sich nicht ausweitet zu einem regelrechten Krieg zwischen Iran und Israel. Also das war mit Sicherheit Inhalt dieses Gesprächs, aber man muss immer wieder eines in Erinnerung rufen: Joe Biden ist letztendlich nur noch eine lame duck, ein US-Präsident auf Abruf. Dementsprechend werden solche Telefonate geführt, ohne dass sie letzten Endes großen Einfluss auf die Entscheidungsfindung hier in Israel haben. Steffen, besten Dank nach Tel Aviv.